Grüß dich. Jetzt san ma unterwegs, gell? Do schaust emal, Marianne und ich fahren ma auf die Wiesn. Grüß dich. Servus. Jetzt san ma do. Ja. Wart emal. So. Und jetzt probieren ma mal, do naufzukommen. Da schaut noch einer zu. Genau. So. Servus. Grüß dich. Super. A hard challenge. So, wer ist da noch? Grüß Gott. Ach so, ich doch, weiß. Doch, sie lacht. Ja, sie weiß schon. Was ist denn los? Ratzinger Elfriede. Gell? Ah. Ja, mir haben euch angetroffen, mir kommen, jetzt san ma do, gell? Sehr gut, da sind wir jetzt. Und ihr habt jetzt ein Gesangsduo gegründet, Alpenduo? Ja, so ein Gaudi halt. Lasst uns mal was hören. Nein, das san ma noch zu schüchtern. Wir sind noch so schüchtern. Also Entschuldigung, so wird es nichts. Nein, das haben wir halt extra veröffentlicht, das kann man so hören, gell? Na, wir brauchen jetzt eine Live-Kostprobe. Unser Liedl heißt Okifoki. Das ist ein besonderes Wort. Und das Liedl geht so. Oh, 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 okifoki, su, su, Suzuki, Suki. Ja, und wie das mit Musik klingt, das kennst du. Ja, also dann traut euch ja doch. Ja. Mei, wenn er so nett schaut da unten. Für mich klang das koreanisch. Ja, wir sind Multikulti. Schon, gell? Aber wie läuft's denn so mit den Videos auf YouTube? Ja, dank dir ganz gut. Dank mir? Ja, oder dank euch, weil ihr es ja mal gesagt habt und vorgelesen habt, dank der E-Mail, und da kamen dann doch ein paar Likes dazu. Ja. Sehr gut. Dabei war das gar keine Absicht. Jetzt stell dir vor, wir machen absichtlich Werbung dafür. Wie heißt das Video? Okifoki. Und ihr seid das Alpenduo. Ja. Also wenn wir jetzt offensiv sagen würden, das ist das Alpenduo. Und auf YouTube kann man das Lied mit dem Titel Okifoki anklicken. Also wer weiß, was da dann alles los wäre. Ja, Wahnsinn. Ja. Machen Sie es mal daheim. Das ist jetzt ein Aufruf. Probiert's mal aus. Ja, und zum Danke sagen wir auf der einen Seite, gell, weil das entstanden ist, und zum Danke auf der anderen Seite haben wir da was mitgebracht. Genau. Oh, danke schön. Das ist so voll nett. Rosa und blau. Ihr seid ja so viel nett. Was ist da drin? Überraschung. Ja, musst reinschauen. Da ist ein Stoffhändel drin. Ich hab ein Plüschhähnchen. Hier steht Plüschhähnchen. Also Stoffhändel. Ich hab einen Schnaps gekriegt. Sicher, ist das nicht so Handgel? Kann auch sein. Ja. Oder für die Augen zum Abschminken. 1 Euro. Und? Badesalz. Und ein Stamperl. Und Kinderschokolade. Besten Dank dafür. Es scheint mir aber eher eine Wachtel zu sein von der Größe. Ja, für die schon. Ja, das passt schon. Dankeschön. Bio-Wachtel. Ja, wir sagen danke. Aber du bist jetzt die Ratzinger Elfriede. Wer bist jetzt du? Ich bin die Marianne Ratzinger. Schwester quasi. Aber ihr heißt in echt anders. Ja. Also ich heiße eigentlich Conny. Und Sonja. Genau. Oh ja, sehr gut, sehr gut. Ja, aber jetzt habt ihr einen Künstlernamen. Elfriede und Marianne. Eben, passt. Was ist denn jetzt noch? San ma nochmal do, gell? Ja, grüß euch. Ich hab schon mei Fischsemmel. Und da hinten, da ist das Riesenrad. Ja. Aber da gehen wir nicht, sonst speib ich die Fischsemmel wieder aus. Ja, und ich das gute Orangenlimo, gell? Genau. Weil ein Bier kriegst du da heraus nicht. Und da nei kommst jetzt nimmer. Da waren wir ja schon. Aber schön war's im Fernsehen. Ja, war toll. Das war zünftig. Müsst ihr alle anschauen jetzt, gell, auf YouTube. Genau. Okifoki. Okifoki. Was wir einen Fan gefunden haben. Ja, schaut mal, was für einen. Grüß euch, da.